Hunde und Katzen sprechen zwei völlig verschiedene Sprachen. Wedelt die Katze mit dem Schwanz, so ärgert sie sich. Wenn der Hund mit dem Schwanz wedelt, bedeutet dies, dass er aufgeregt ist oder sich freut. Wenn eine Katze ihr Gesicht an deinen Beinen reibt, ist das ein Freundschaftsbeweis. Aber sie markiert damit auch ihr Gebiet. Legt ein Hund die Ohren zurück, hat er Angst. Eine schnurrende Katze möchte dir zeigen, dass sie höchst zufrieden ist. Wenn ein Hund seine Ohren ganz zurücklegt und seine Zähne zeigt, bedeutet dies, stopp, ich warne dich. Bleib auf Distanz oder ich beiße dich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ... ...